Hallo und herzlich willkommen in meinem Dahliengarten im Juli. Links ist die Dahlie Sieltel, gelb orange mit weissen Spitzen. Eine gelbe Balldahlie. Pink Silvia ist rosa und hat weisse Spitzen. Eine meiner Lieblingstalien. Die rote Kaktustahlie heisst Red Corona, wird bis zu 1 Meter hoch. An der Seite habe ich einfach blühende Dahlien. Wie ich diese geteilt und eingepflanzt habe, sieht man in einem anderen Video. Hier ist eine einzelne Semi-Kaktustahlie, schwarz-rot. Den Namen weiss ich leider nicht. Und hier noch eine schöne, weinrote Pum-Pum-Dahlie. Auch den Namen kenn ich nicht. Wenn du den Namen kennst, schreib es doch im Kommentar. Hier seht ihr eine Semi-Kaktustahlie, mit einem wunderschönen Gelb-Orange. Der Name ist Golden Crown. Wieder eine Lieblingstalie von mir. Der Name ist mir unbekannt. Dekorative Dahlie, weiss mit lila Spitzen. Auch die weisse Kaktustahlie blüht schon. Dies ist meine allererste Dahlie. Der Name ist Traude. In einem schönen, orangenen Ton. Star-Favorite. Kaktustahlie, rosa mit einer hellen Mitte. Ein Neuzugang diesem Jahr. Lake Ontario. Gelb mit rotem Rand. Ein Neuzugang diesem Jahr. Lake Ontario. Gelb mit rotem Rand. Eine rote Pum-Pum-Dahlie. Auch hier ist der Name nicht bekannt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017